Oder auch nicht. Es scheisst mir nämlich ein bisschen an warten. Ah, ich hätte können schlafen. Ganz vergessen, dass ich jetzt ein Bett habe. Die Decke gefällt mir ehrlich gesagt auch nicht. Aha, da geht's gerade raus. Egal. Ich will da Clean Stones. Jetzt geht mir dann sicher gerade ein Creeper vor die Fresse. Ja, na gut, eigentlich ist es nicht so lustig, aber ich müsste einfach nur lachen. Bei diesen vielen Creepers, die da vorher oben rumgelümmelt sind. Hey. Ah, Birken! Birken sind schlimmer als Creepers. Die machen mehr kaputt. Mit ihren Wurzeln, die fressen sich durch den Boden durch. Wenn sie mal durch sind und du im Bett liegst, packen sie dich und du stirbst einfach gerade. Das ist Birken for life. Für das lebt Birken nur. Zum dich mit den Wurzeln packen. Ich sag das. Das geht mir zu lang. Das geht mir zu lang. Es geht mir zu lang. Was machen wir? Aha. Ja. Neuerdings. Warte. 5. Ich mache jetzt mal eins. Neuerdings kann man die nur noch mit Feuerzeug oder Redstones zünden, die Dynamit. Ich mache jetzt da eins, 5. 5 Gunpowders und mit Sand so auffüllen oder so, glaub. Gibt TNT. Neuerdings kann man die nur noch mit Redstone oder Feuerzeug zünden. Vorher hat man es können mit Anklicken machen, aber irgendwie geht das nicht mehr. Da läuft noch irgendwelches Grümpel rum. Ja, freust dich? Ich mich im Fall nicht. Ich brauche noch einen anderen Ausgang, so wie mir scheint. He? Also da vorne ist die Mine. Aha, da geht's raus. Ja, dann grabe ich mich mal da füre und ich sollte eigentlich theoretisch dann bei der Mine ungefähr führen kommen. Wenn mich mein innerer Kompass nicht täuscht. Das, ja, der täuscht sich grauenhaft oft. Wir sehen's. So. La di di, la di da, ich baue das Grab für den Creeper auf meinem Dach. Okay, ja, ich wollte sagen, jetzt müsste ich dann mal der Ausgang oder auch nicht kommen. Aber bei der nächsten Erde sollte das eigentlich der Fall sein und sonst habe ich grauenhafte Orientierungssinn. Er hat Kohle gefunden, ja. Okay. Orientierungssinn ist schon cool, wenn er mich zur Kohle bringt. Also bin ich nicht abgeneigt. Gar nicht. Wenn ich genug Kohle habe, kann ich endlich einen zweiten Ofen leisten und dann geht's schneller mit dem Glas machen. Da bin ich einfach auf Eisenspitzhacken spezialisiert. Und ihr seht, ich gehe immer eine halbe Sekunde zu früh weg und das wäre eben genau die Zeit, die die Eisenhacke nicht mehr braucht. Die wäre dann schon fertig. Da, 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 da. Aber eigentlich würde ich da jetzt dann mal gerne rauskommen. Es ist mir eigentlich egal wo, dass ich einfach weiss, wo ich bin. Und ich bin schon wieder sinnlos, am Tag bin ich in der Erde am Graben, obwohl ich jetzt die Höhlen suche. Ah, da. So, Orientierungssinn, ich bin selber ganz gespannt. Ahaha! Er kann's! Nein, es war jetzt wirklich nicht so schwer gewesen. Ich hab gewusst, dass da ein Loch ist, geradeaus voraus. Also ganz klar, was da los ist. La di di, la di da. Ich hab Dynamit schon parat. Ah, stimmt, sorry. Komm mit. Ein Hund da vergessen. Ja, sorry, tut mir leid. Herrlich. Jetzt wäre das Schweinli eigentlich mal nicht schlecht. Wo grummelt es schon wieder? Kühe geben Leder, aus denen kann man sich Rüstungen machen, aber ich finde, es ist einfach ein braune Sadomaso-Latex-Anzug und ich finde, das sieht so schlimm aus, dass ich eigentlich meistens nur so nie den Kopf, vielleicht mal eine Brust anlege, aber dann lasse ich die Beine frei und sonst die Beine und die Schuhe anlege, weil es sieht einfach so schlimm aus. Und jedes Mal, wenn ich so mache, ah, verschrecke ich, weil da irgend so ein Psycho-SM-Freak vor mir steht, und dann merke ich so, oh, das bin ja ich, ah, das bin ich. Und nein, nicht mit mir. Hoi. Hast du dich teleportiert? Teleporthund, bring mich bitte zurück heim. Ja. Ah, Flügelpilzli. Ich nehme jetzt mal mit. Ich habe gelesen, man kann jetzt die neuerdings auch anbauen, wenn es dunkel ist. Machen wir mal einen Pilzgarten bei mir rein. Einfach mal zum Schauen, wie es geht. Und dann würde ich gerne die Suppe ausprobieren. Aber das muss ich wieder auf Minecraft Wikipedia. Also, gibt es wirklich. Für die, die das Spiel nicht kennen. Minecraft Wiki. Und dort kann man einfach alle Rezepte anschauen, die es gibt. Oder wie sich das mit den einzelnen Blöcken verhaltet, wie stark ist die Sprengkraft von Dynamit und was weiß ich alles. Ah ja, ich habe ja Dynamit vorbei. Mit der Axt, ja, mit der Axt. Mit der Axt. Ja, da kommt mir gerade wieder so ein deutscher Sänger in den Sinn, der Bodo Wartke. Könnt ihr mal auf Google eingeben, der ist wirklich noch lustig. Also, Ja Schatz ist ein gutes Lied. Und wenn ihr ganz romantische Seele habt und sensibel sind, dann Liebeslied noch. Aber das schaut ihr am besten mit einer Frau und dann bam bam, dann geht's zur Sache, sage ich euch. Auf jeden Fall mit Axt geht's so drum, ja, seine Frau und so. Ah, hört es euch einfach an, ich bring's nicht so gut über. Einfach so ein Komiksänger hat jenste lustige Lieder. Ich kenne zwar nur etwa vier oder fünf, aber die, die ich kenne, sind noch lustig. Mit der Axt baut er die Kohle ab. Mit der Axt. Ja. Hey, aber hey. Ich glaube, ich weiss, wieso die Leute immer singen, wenn sie Kohle finden. Wenn man singt, dann hat es einfach mehr Kohle. Oh, und Lags. Ha, geh auf die Seite. Doggy Dog. Oh! Der ist jetzt einfach so runtergefallen und er ist an Altersschwäche gestorben. Ich habe ihn nicht aus Versehen mit dem Pickel getroffen. Das würde mir nie passieren. So wie ich auch nie sterbe. Ich sterbe nie. Oh. Warte, jetzt da. Von dort vorne bin ich gekommen, gell? So. Haben wir wieder etwas. Oh, Kürbisse. Ich habe zwar genug, ich weiß gar nicht, was man mit denen. Leck! Ich weiß gar nicht, was man mit denen sonst noch machen kann, außer die. Ah, genau, die brennen unter Wasser einfach, die Laternen. Das kann sehr hilfreich sein. Zum Beispiel, ja, wenn man unter Wasser etwas will abbauen, das würde ich zwar nie anraten, ich würde eher anraten, alles trockenlegen und dann abbauen. Weil es geht immer so doppelt, dreifach so lang, wenn man unter Wasser ist und am Schnaufen und ja. Man muss wieder auftauchen und Luft holen. Bla bla bla. Ja, das bringt es auch. Die Fackel sehe ich sicher. Holy shit, was ist denn? Der Baum sieht lässig aus. Aber ich hätte eigentlich. Ah, holen wir. Ich hätte lieber gerne ein bisschen mehr Höhlen als Berge. Ja, für das muss man sich auch eingraben, aber trotzdem. Da, Kohle. Kohle hat es im Wasser, aber ich baue nicht gerne im Wasser ab. Und ihr habt sicher schon gesehen, dass Zombies brennen im Sonnenlicht. Wenn es da reingeht.